Herzlich willkommen zurück bei Fallout 4 mit der Ada. Wir machen zuerst zwei Railroad-Missionen noch fertig. Warte mal kurz. Ada, bleib mal kurz da. Nö. Ja. Ich hab eh schon mal erwähnt, oder? Mit einer Power-Rüstung schleichen, das ist so ein bissel ein Hohn. Ist das Versteck wirklich da? Ja. So, die Waffe nehmen wir mit. Die Kronkorken nehmen wir mit. Dunwich Borers. Hey. Das ist die beschissenste Scheiße, die ich je gespielt hab da in dem Spiel. Da ist nichts mehr. Macht Schluss, Jungs. Da ist nichts. Bin ich etwa nix? Mit meiner Ada? Die kleine Maus? Scheiße, was war das? Ja? Hier, hier drüben. Willst wohl Spielchen mit mir spielen, was? Das ist so ein beschissener Drecksnebel ein bissel. Au! Das dunstet da so schier, dass ich fast nix sieh. Nix, nix. Kein Problem, Ada, wir werden's schon finden. Au! Ja, da muss ich jetzt raten, von woher der Schuss kommt. Das schönste Wetter ausgesucht. Na? Kruzifix. Wow. Ich sieh das net, das Geschütz. Jetzt da. Wenn ich dich erwische, bist du tot. Ja, da muss man jetzt erst erwischen, du Zonk, du. Oder früher aufstehen. Danke. Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir sind nicht allein. Du kommst aber früh drauf, Ada. Das muss ich dir jetzt schon sagen. Hey, komm schon. Verschwunden, aber nicht vergessen. Ich komme schon, Ada. Ah. Was? Ada? Wer? Wie? Was? So. Oh. Komm raus! Mach ich's kurz. Schmerzlos. Glaub mir. Ja, ja. Weißt du, Deppert, von bla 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 hab ich nix. Von so halbseidenen Gewäsch. Zeit, sie fertig zu machen. So. Kruzifix. Ada, da geb ich dir vollkommen recht. Das wird zu einfach. Hast du gehört? Ich schlage vor, wir nehmen so viel mit, wie wir tragen können. Also was Tragen angeht, haben wir bei mir keine Probleme, Ada. Ich hab den ganzen Tag Zeit. Ich net. Macht nix, Ada. Du wirst schon noch dazu kommen. Mach dir da keine Sorgen. Komm schon, kleines Mädchen. Ziehen wir's durch. Ja, wo bist denn, Depperter? Schalten wir sie aus. Schalte sofort, Ma'am. Passt. Aber wieso grad da herunten? Wahrscheinlich irgend so ein Fetisch für Tiefen. Ein Tiefenfetisch. Ja, sorry, der ist mir grad so ausgerutscht. Wir könnten in Schwierigkeiten sein. Ja, geh, komm, Ada. Noch keine so große Bedrohung. Nö. Ich habe etwas entdeckt. Ich hilf der Ada. Das ist so geil. Ada, das hab ich nur dir zu verdanken. Brauchen wir nicht. Wir müssen dann später nochmal eine kurze Runde durch die... Zügig weiter. Hier sind wir sehr exponiert. Wir müssen eh eine schnelle Runde dann drehen durch die Siedlungen. Hä? Achso, der war da hinten. Hey. Wie schön. Note from Carrington, kurzen Augenblick. Note from Blackbird. Augusta overrun. Two coursers, unknown number of old models. I'm the only survivor. They came straight at us, knew our location. Package's fate is unknown. If I don't make it out, make them pay. Okay. verstecken? Ja, denk ich, Madame. Ich habe etwas entdeckt. Solltest du auch haben. Bei eich Vollidioten, so wie Angst haben, ehrlich. Naja. So, jetzt tu ich da mal speichern. Waffe entsichert. Sehr brav, Ada. Brauchen wir net. Ah, die Zigaretten nehmen wir mit. Aber sonst brauchen wir da nix mehr. Ah, Kühlbox. Ah, zu viel in die falsche Richtung. Jetzt da. Das wär's. Jemand da? Brauchen wir net. Brauchen wir net. Hey. Ja, Mädel, ich will die einfach sehen. Ich will wissen, wen ich jetzt umbringen werd. Na, Ada Süße, komm. Bedlam. Eröffne das Feuer. Wer ist da? Das war sie. Sieh sie, Ma'am. Meine Fresse. Okay, der hat gesessen. Das war der letzte von ihnen. Jo. Da braucht man nix. Was hat sie dabei? Nett. Du erleidest 5 % weniger Schaden durch Roboter, ja. Wie die NPCs gleich drauf reagieren, das ist so lieb. So, Ada. Folge mir. Dieser Ort scheint nicht sehr sicher zu sein. Wir sollten vorsichtig vorgehen. Ui. Bringen wir es zu Ende. Was sie vor der Fußprogramm, die Ada. 25 Giftresistenz. Ja, das könne mer brauchen. Psst. Ja, Ma'am. Ja. Ah, da is Benzin. Und noch e bissel was. Uns gängen jetzt die Kugeln aus für die supergeile, schöne Waffe. Speichern. Schnappen Sie sie, Ma'am. Ja. Wann sie mer net immer so deppert aufrucken tät von hinten, war das viel einfacher. Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir sind nicht. Habe sie. Auf Wiedersehen. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Wir könnten ihn. Das werden Sie bereuen. Boah. Sind Sie verletzt, Ma'am? Is sie geil. Ada, du bist der Hammer. Wart einmal. Haben wir nicht noch irgendwas Waffiges da dabei? Wir nehmen die einmal. Hey. Wie kann ich dienen? Jetzt! Ada! Du bist der Hammer, aber du huckst mer oben hin, ich will kein Analverkehr, tut mir leid. Uah. Die Ada is geil. Schaut euch das an. Um den kümmere ich mich. Sie ist so geil. Ada. Ja. Ha! Und ich weiß aber, wo wir das Level-Up hinstecken. Nämlich in Arsch. Ah, sorry. Daher. Was hast du dabei? Ausgezeichnet. Geil. Oh, das Grande Finale oder so. Ja. Ramon. Schaut euch das bitte an. Das ist eine effiziente Tötungsmaschine. Doch keine so große Bedrohung. Lassen Sie nichts Nützliches zurück. Nein, Ada, das mache ich nicht. Wow, Ada, du bist ein Hammer. Ich muss leider irgendwann einmal mit dem Schwierigkeitsgrad auffahren, weil das wird mir momentan schon zu leicht. So, aus dem Weg, Ada. Wir sind doch fertig. Habt ihr das Glück? Schluss mit dem Versteckspiel. Ada, du bist ein Schatz, ein Goldschatz. Ein richtig geiles Engerl. Ich hab mich so richtig in dich verliebt. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Ist schon erledigt, mein Schatz. So. Ja. Ist da jetzt noch irgendwas? Ah,